Ein VW Polo steht hier zum Verkauf. Fünf Personen haben in dem wendigen blauen Fünftürer Platz. Der Kilometerstand des Autos liegt bei unter 118.000 Kilometern. Die Erstanmeldung war Anfang 2013. Der Kleinwagen verfügt über zahlreiche Ausstattungsdetails wie elektrische Fensterheber, Partikelfilter, Startstopp-Automatik, Tagfahrlicht, ABS und noch vieles mehr. Das Schaltgetriebe überträgt eine Leistung von 90 PS. Der angegebene Verbrauch des Diesel beläuft sich auf 3,7 Liter pro 100 Kilometer. Kontaktieren Sie uns. Wir beantworten gern Ihre Fragen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017